Hey, was machst du denn da? Ich fliege! Sag mal, wer bist du eigentlich? Geht dich da nix an? Kennt ihr den? Nein! Ich auch nicht. Fliegen! Worin fliegst du denn, he? Nach Amerika vielleicht? Nee, nach China. Amerika liegt doch da drüben. Da drüben? Wieso das denn? Na, weil da der Ozean ist, wo du mittendrin stehst. Was? Ich stehe im Ozean? Na klar, Mensch, wenn da Amerika ist und da China ist, in der Mitte der Ozean, da stehst du drin. Los, schwimm raus! Mann, sowas doof! Es steht mitten im Meer und kann nicht schwimmen. So ein blöder Spiegel habe ich ja noch nie gesehen. Mann, schwimm da raus! Ohne Schwimmen bist du doch schon eine halbe Leiche! Bitte? Bin ja schon geschwommen! Bin ich jetzt auf dem Land? Na klar, kannst du wohl Land von Wasser unterscheiden, oder? Weißt du, was du bist? Eine alte Pinselfliege bist du! Dieses hier ist ein Überschallflugzeug. Überschall! Mädchen wissen doch gar nicht, was ein Überschall ist! Natürlich! Ich flieg jetzt mit reifacher Schallgeschwindigkeit! Mensch, lass mich doch auch mal! Bitte! Brrrr! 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 Nö, das Spiel! Wir spielen! Wir spielen! Ich bin ein Pilot und ich stürze mit meinem Flugzeug ins Meer! So, jetzt spiele ich den Piloten! Brrrr! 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 Oh ja, und ich spiele Robinson auf der Insel und sehe, wie du abstürzt! Brrrr! Brrrr! Ich will doch nicht, was du bestätigst! Nee, kannst du eben nicht! Und warum nicht? Weil du doof bist darum! Du bist ja noch viel doofer! Mit dir kann man hier überhaupt nicht spielen! Du blöde alte Kuh! Du bist ja viel blöder als die Polizei, der Hauptmensch! Brrrr! Ihr seid ja schon wieder da! Seit 43 Jahren wohne ich in diesem Haus! Früher gab's hier nur anständige Leute! Haut ab hier! Kaum spielt man, kommt die gleich wieder angemeckert! Wo ist denn der komische Pilot geblieben? Los, komm! Wir hauen ab! Wir spielen woanders weiter! Ich heiß nicht los, komm! Ich bin Robinson auf meiner Insel! Sag mal, wie heißt du eigentlich? Sag ich nicht! Sag erst, wie du heißt! Mann, stellst du dich an! Ich hab keine Lust mehr! Tschüss! Ich heiße Arthur! Arthur der Seeräuber! Wir spielen jetzt ein duftes Spiel! Ich bin mit meinem Schiff gekentert und du... Ach, du kannst Robinson spielen und kannst mich rausziehen! Na los, komm! Hilfe! Ja, Robinson! Zieh mich raus! Oh, Emmi! Verdammter! Länge immer noch nicht weg! Einsperren sollte man euch! Und die Eltern gleich mit erbrauen! Und auch heute Polizei! Ja! Hast wohl ein faules Ei gefrühstückt! Was? Ich hab keine Lust mehr gestern! Vamos noch! Ja! Du bist aus talen. St порzEST! Fresem Mosler Ja! Braasted! Vielen Dank.